Ich hätt' gern Wasser. Hey! Rumknutscher mit leerem Tank. Haben wir rumgeknutscht? Oh ja, das haben wir. Jetzt weiß ich wieder. Was machst du hier? Ich weiß, das ist verrückt. Total verrückt. Bist du ein Stalker? Nein, sowas würde ich niemals tun. Aber deine neuen Wohnzimmermöbel sehen vom Garten aus echt spitze aus.